William Shakespeare, Sonnett Nummer 10 O pfui, sag selbst, du kannst nicht Liebe hegen, der du so lässig an dich selber denkst. Gesteh, viel Liebe käme dir entgegen, doch klar ist, dass du keine Widerschenkst. Du dringst in selbstgestifteter Empörung mit Mörderhasse auf dich selber ein. Preis gibst du diesem Prachtbau der Zerstörung, statt sein Erneuerer, wie du sollst, zu sein. O ändere deinen Sinn, dann ändere ich meinen. Soll Hass, soll edle Liebe prächtiger wohnen, gut sollst und hold du sein wie dein Erscheinen und mindestens dir selbst mit Güte lohnen. Zu mir aus Liebe schaff ein zweites Ich, das Schönheit lebt durch deines oder dich.